Grüezi mitenand, herzlich willkommen, Spridey Fox! Yeah. Wir Grüß stehen Gott. Dort gerade mit einem kleinen Rennen. Achtung, Spieler geht. Wer geht denn? Geht denn gar keiner? Jetzt geht's. Wir starten mit einem kleinen Rennen. Wir haben es noch nie gemacht, von dem her mal schauen, was uns erwartet. Und wir tun es natürlich werten in unserer Goldmedaille-Dings. Schnickschnack. Jetzt müssen wir noch aus. Karre? Was nehmen wir? Etwas, das nicht zu tief ist, würde ich sagen. Aber es sind alle hure tief. Sind alle hure tief. Wollen wir mal einen anderen nehmen? Ja, können wir. Ungetuned, ja. Ja. Die gewohnten Farben. Gut. Aha, Aha, ich nehme Pink. Ja, ich jetzt blau. Ja. Okay. Auf geht's! Viel Glück, Kollege! Ah ja, es ist Jo, übrigens ebenfalls. Kein Kontakt. Wünsche ich euch auch Hals und Beinbruch, Danke! Speiche- und Achsenbruch. Also, das Rennen ist auch aka Stairway to Heaven. Oh. Wie geht die Melodie? Hast du gehört, so? Ah ja, genau. Oh, hure viele Checkpoints. Oh, ja. Geht voll ab. Drin, Da habe ich ein bisschen Freude gehabt. drin, drin. Jene Checkpoints. Dan, dan, dan. Oh, was ist da? Ja, genau, es explodiert. What the Ah, da kannst du auch noch geile Sachen machen, so katapultmäßig. Ja. Oh. Wow. Wow. Yeah, baby. Aber, Nein, du fliegst durch mich durch. Ah. Oh, aber die ist. Ja, nein. Die ist aber easier gewesen. Ich habe eine Ja, gesehen. Scheisse. Ja, schön gewesen. Jaco auf ersten Platz bei der Goldmedaille. Nein, die, die ich gesehen habe, So, ist noch anders eins, gewesen. Excuse, machen wir nochmal mit Kontakt. Ja. Die, die ich eben gesehen habe, sind Schanzen gewesen, die Abstand hatten. Also musst du schon müssen aufpassen, dass du nicht runtergefallen bist. Okay. Die ist relativ simpel jetzt gewesen eigentlich, aber mit Ja, es gibt Kontakt. ein paar von denen, glaube Können wir da gerade wiederholen? Nicht, ja? Wenn Ja, das ist eh besser. Das kann man meine wählen. Ah, ja. Ist aber herzig, Stairway to Heaven, ne? Aha. Ganz ohne Paddel. Du, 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 du. Wie geht die Scheißmelodie? Du, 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 Ist aber schwierig zum Nachmachen, ist ja langsam. Drin, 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 drin. Und so weiter. Du, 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 du. Mi, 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 mi. Mi, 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 mi. So, also jetzt machen wir Punkt zu Punkt. Geht's ja? Nein, ist ein Zeichen. Nein, Einfach hör Punkt auf. zu Punkt einfach, hä? Yep. Und mit Obwohl, was? wenn du GTA machst, Dann hat es vielleicht noch Scheisse. so Turbo-Tiles. Also ich weiß nicht. Aha. Auf der ganzen Schanze sieht es nach Turbo-Tiles aus, auf dem Foto rechts. Ah, Oh also. Punkt zu Punkt GTA. Was für Fahrzeuge? Supersport. Nimm SUVs oder so. Oder Gelände. G, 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 G. Nutzfahrzeuge. Geländewagen. Kommst nicht über die Schanze. Nutzfahrzeug. Ja, ich muss so ein Rasenmäherrennen mit den Kommst gar Turbos nicht ist sicher noch lustig. Ah, meinst du? Schauen wir mal, was es gibt Ja, dort. komm, mach mal. Nutzfahrzeuge. Ja. Also. Immer mal was Hast du mal Neues. Sind Hast du mal wir den alle da? fliegenden Rasenmäher gesehen vom Nick News Gaming? Nein? Der ist hure geil. Ist das ein Aber ist so Glitch? ein Mod. Nein, ein Mod. Leider. Ah, schade. Wenn wir auf Xbox umsteigen. Hm? Kaufen wir noch schnell auf die Xbox. Ja. Ja, die sind Gut, ja, das ist eh billig. kosten ja nichts mehr. Oh! Oh, ganz Air, geil. Air Spritey Fuck. Schauen wir den. Oh. Rasenmäher oder Airbug? Caddy. Oh, AirTag. Vespa ist auch geil. Hä? Ich bin noch nie Vespa gefahren in dem Game. Ich würde sagen, Aber Vespa? Airtag. Weil der Rasenmäher kommt, glaube ich, gar nicht dazu. Oh, 15 Ja, Sekunden. Vespa. Oder wenn wir Vespa? Fagio. 15 Sekunden. Was? Vespa? Faccio, ja. Vespa. Faccio. Ja. Ich nehme sie in Pink. Ich nehme sie im Blue. Ja, geil. Mit dem Vespa ist sicher lustig. Ja, noch, Da G kommst du nicht rauf, glaube noch GTA. Wieso habe ich eigentlich eine Glatze immer in letzter Zeit? Sicher wegen dem Helm. Maske. ich. Ja, das ist schon. Maske, Helm, Hut. Die hure Haare aus. Wenn wir einen Nicht Schusspakt Schiess. abschließen. Es hat wahrscheinlich keine Schüsse da nicht mehr. Ja. Du kannst mit der eigenen Waffe. Warum das Headset spinnt. Ja, aber nein, wieso ist meine so langsam? Du musst da schalten. Ja, Voll im Aha. ersten Gang. Geil. Weil, wenn du der Erste bist, und nachher hast du einfach keine mehr. Ja, nein, bisschen gut. Nein! Nein! Ja, nein! Oh shit. Was ist jetzt das? Nein. So eine Verarschung, ey. Nein, lassen wir auch einen. Komm jetzt. Wieso sammelst du alle ein? Ja, wenn du getroffen bleibst, dann hast du einen Turbo nach dem anderen. Ja, nein, ich habe keinen einzigen. Oh, schau, wo der anfährt. Schau zuoberst. Oh, nee. Oh, da hat es ein paar. On a stairway to heaven. Geil, ohne den kommst du gar nicht rauf. Gehst runter. Geil, nachher stirbst du eh. Ich fahre unten durch. Was unten durch? Da oben hat einen Checkpoint, oder? Nein, Nicht? Ja, das ist ja ich witzlos. glaube nicht. Ich sehe ja das Ziel vor mir. Super. Zupf dich. Geh weg! Oh, ich kann ihn. Wie macht man? Oh yeah. Nein, jetzt hast du ihn du. Nein, braucht nicht alle. Ja, nein, jetzt bist du noch schneller. Leck, aber ich stirb doch jetzt beim Runtergumpen. Ah, du bist ja eh. Nein! Das bringt dir gar nichts, du hast Scheiße. Du darfst schaffen es gar nicht. Ja. Na ja, gut. Ja, hätte können lustig sein, ja. Ja. On a stairway to heaven. Urakaki. Oh, geht ja. Noch, Kann ich nicht absteigen und den Fallschirm nehmen da oben? Was? Nein, Fallschirm hast du glaube ich nicht. Aha. Probier mal, vielleicht habe ich Glück. Ah, du bist Und abspringen. Mal, ich kann einen. Yeah! Yeah, kannst du ins Ziel reinfliegen. Und das, ey, das wäre jetzt aber geil gewesen, wenn man es so gemacht hätte. Oh, Das wäre Event. super geil. Das musst du auf Schallfirmen nehmen. Hure geil. Ja, du, wir haben es probiert. Ja. Wollt ihr noch einen Nervenkrieg? Nervenkrieg? Yep. Ja. Okay. Dann würden wir jetzt in den freien Modus wechseln und dann, ja. Geh gerne im freien Modus. So. Gemeindearbeit. Hat irgendwie neue Rennen gegeben. Ja, war ich schon abgehökelt irgendwie. Aber die Scheisshöcke stimmen nie. Mhm. Obwohl besser als am Anfang. Ja. Wann haben wir das letzte Mal FIFA gespielt? Bis Jahr. 20 Jahre. Bei dir daheim? Bei mir daheim. Ist das letzte Mal gewesen? Ja. Oh je. September. September. Ja, ist es FIFA 14 schon gewesen? Nein, das war glaube ich das Neueste gewesen. Gibt's 15 schon? Nein, 14 ist Nein, jetzt 14. Dann war es 14 gewesen, ja. Genau. Das war meine Premiere gewesen. Aber weißt du was, die World Cup Episoden, die sind glaube ich doch noch relativ preiswert. Ja. Vor allem, ich glaube, es ist schon seit dem April draussen, das kommst du doch auf jedem Ramschhaufen über jetzt. Können wir eine Einladung von dir? Yep. Kommt grad. Schön, ja, nur kein Stress. Nicht, dass du noch ein Burnout bekommst. Hast du mal geschaut, wie viel das FIFA Let's Play macht? Ja, jene. Jene. Ja, weißt du, was vor allem so beliebt ist, sind die, das, was ich nie gemacht habe. Wie heisst das Schuld? Irgendwie, oh. Be a Pro oder Dingsbums? Ja, so geschmäust irgendwie. Und irgendwie so Team, weißt du, so Team, Super Team, weiß nicht, wie es heisst. Wo du dein eigenes Team kannst irgendwie zusammenstellen aus Spielern Ah, und so. aber dort Ah. bist du mehr so coachmäßig irgendwie. Ja, das hab ich nie gecheckt, wie das überhaupt funktioniert. Du, ich muss schnell mein Headset neu starten. Okay, viel Spaß. Zu schnell off. Drahtseilakt. Schmelle. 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 Das ist Wahnsinn. Warum schickst du mich in die Schmelle? Schmelle! Schmelle, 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 Schmelle! Ja. Ja. Was ist das? Aha, das Challenge. ist eine Art Challenge. Hoi. Ich habe gerne Challenges. Oh, ich bin mir noch nicht umgezogen. Ja, gell, sag's nicht. Leere Versprechungen gemacht. Also, So. Erzähl mal, Schulti. Ja, also wie der Oh. Titel sagt, ist Ist ein Drahtseilakt. Ganz spannend. Und zwar nehmen da mal jeder ein Töffli Gern. Leck dich für den Töff. Und dann versuchen wir da drüber zu fahren. Ei, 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 ei. Oh, hast du das gemacht? Ja. Also auch das Seil? Gerade auf und Ja. rausgenommen? Es wäre geil auf einem grösseren, höheren Gebäude, dass du gerade stirbst. Und Wie hast du das das wäre Seil zu gemacht? mühsam gewesen. Ja, aber kannst im Creator so glitchen. Hat er doch letztes Mal das Foto noch geschickt. Ah, ja genau. Oh no! Oh no. Da unten hat es Granaten zum selber sprengen. Du bist wieder oben. Okay. Ah! Okay. Mein Headset stockt so blöd. Stockt. Also Ja, Valentin. Nur, der Ton. dein Turtle Bitch. Yes. Also der Ton vom Game. Ja, Habe ich gestern auch gehabt im Fall. Das letzte Mal. schon. Habe ich wieder gehabt, dass irgendein WLAN durch vorbeigefunkt hat und dann kackt es an mich so. Ah. Okay. Oh, Knut! Nein! Knut! Nein! Warte, da kommt anschauen. Hast mich verschreckt. Wo sind da? Ah, Schulti, yes. Cool. Ja, ich muss, glaube, einfach langsam, dann geht's schon. Ja, aber bei mir stockt es amigs, wenn die Batterie leer ist. Oh! Jawohl, du! Schön. Mit der Vespa. Ah, du bist schön langsam. Nein. Ja gut, ich nehme an, das Ziel ist schon mit einer gewissen Geschwindigkeit auch. Wenn du so ganz langsam tust, geht es wahrscheinlich Zu schon. Fuß ist auch nicht gedacht, zu Fuß über. Du kannst ja rückwärts mit dem Töff, dann bist du auch wieder langsam. Aha, ja, mit dem Männchen wäre geil eben. Hä? Ja, wenn schon, wenn schon. Und sonst hat es auf der anderen Seite, wenn ihr das Gefühl habt, das ist zu einfach, hat es noch einen engeren Drahtseil. Aber der ist unmöglich wahrscheinlich. Okay. Oh, Jaco. Geh du zuerst. Nichts ist unmöglich. Zalando. Sprite. Nein! Ah, das war schnell gewesen. Knot, willst du schnell? Vor mir. Ich bin gerade wieder oben. Wieso meinst Ah, ja, ich wollte spielen. du? Aha, ja. Ist cool. Mach einfach Pussy-Variante. Pussy-Variante. Langsam. Mhm. Zalando-Variante. Aber für Männer. Mach den Jingle nochmal schuld. Ich bin ein Mann. No! Nein! Nein. Tot. Du darfst nicht anfangen zu korrigieren. Scheiße. Oh yeah. Aber es ist viel Glück gehabt. Geschafft! Ja. Geil. Ah, jetzt tun wir am Schluss Töffel zählen, die wir über geschafft haben. Ja, und sonst eben da versuchen wir mal den engeren, den schwierigeren Oh nein. Act. Und dort ist wahrscheinlich gescheiter mit Tempo drüber und dann kannst du so grinden mit dem Töff. Mhm, grinden. So ist da rechts. Ich will mal schauen, wie es aussieht. Grinden. Oh, mm. Oh. Oh, Ich schaue es mal von unten an. Nein! Nein! Ich gehe gerade runter, ich will Löffel. Da unten soll es heisse Lava haben. Und dann geh wieder rauf von euch. Ja. Darf ich dich schnell Sprengen. ermorden? Ja, mich auch. Oder ich wollte auch jemand schnell. Mich dürfen ihr alle. Darf ich? Oder ich schiesse dir voll im Gesicht. Hast du zweimal müssen. Ja, schon. Recht hart gegrinnt. Ich glaube, da ist am gescheitsten mit Anlauf und dann Grind. Irgendwie in der Luft versuchen, drauf zu landen, ist ganz links von der Schanze. Ja, aber leck du mir. Ja, aber der andere ist machbar, der ist schwierig. Ich versuche nochmal den anderen mit einer anständigen Geschwindigkeit. Was ist an der Lampe? Ja. Er braucht Ist etwa ewig. Uhrzeit. Drei Magazine in den Kopf hineingejagt. Nein, mit Geschwindigkeit ist es schwierig. Mhm. Du willst da grinden. Ja, musst mit Tempo kommen, nachher ein bisschen springen. Na, Nachher so wieder drauf landen, ein bisschen schräg mit dem Töff. Okay. So eins Ja, aber da links, es ist schon eins machbar. Ja. Ja, kein Problem. Hast du schon mal geschafft, Schuld? Kein Problem für uns. Nein, wir sind am Testen jetzt zuerst mal. Cool. Also warte, ich spring mal. Also mit Gumpen weiss No! ich nicht genau, wie das willst. Aber mit langsam Ja, drüber wenn du fahren. schön triffst, dann geht's. Was, der ganz schmale? Mhm. Ja, das wollte ich aber sehen. Also, ja. Geht vielleicht etwa 3 Jahre, aber. Ja. Schön, Knot. Das sieht gut aus. Gell? Kommst du Ich komme nicht durch? durch. Ja, wenn ich langsam anfahre, kommt er nicht durch. Hey, Knot, souverän. Ui! Hey, Ja. geiler Sieg! Leck du mir! Aber noch mit ordentlicher Geschwindigkeit. Ist er drüber? Ja. Geiles Sieg. Voll geschafft. Ja, aber hallo? Ich habe es beim anderen kaum geschafft. Bubi. Bubi. Mit der Vespa, ja. Ja, tschüss. Ja, super, Jungs. Oh nein, Ich bin schon weg. jetzt falle ich noch runter. Da bin ich richtig stolz auf euch. Ja. Ich versuche mal noch zu grinden. Ich kann den grinden. Ja, warte mal schauen, wie du das meinst. Ich kann da schauen. Warte schon. Schwierig. Komm mal grad. Ah, du meinst einfach bis an das Ende gumpen und dann noch Ja, ein musst bisschen schon so eigentlich aufs Drahtseil gumpen und dann den Töff ein bisschen nach links oder rechts steuern. Okay. Damit die Rädchen nicht ganz gerade sind. Oder? So kannst du manchmal schwer weit grinden. Aber ja, musst halt genau richtig anfahren, das ist noch schwierig. Wo seid ihr? Ah, der kommt. Ich hole Töffel. Schauen. Ja. Mhm. Ach so. Ah. Oh, fast. Ah, ja, aber hey. Es geht jedenfalls. Wie soll ich denn das Shit? Aber ja, der Knot hat schon das Schwierigste schon erledigt. Ja, schon. Gibt's doch nicht. Jetzt muss ich noch das Einfache probieren. Ja, genau. Schon. Was ist denn das? Ja, Ah, Quad mit hat's dem, ja gut. Nein, das ist jetzt das ist gar nicht gut gewesen. Boom. Ja. Der Knoten hockt einfach auf das Teil und fährt seelenruhig drüber. Ich meine, ich sehe es recht. Ah! Ah. Was kommst du einfach und kehrst in der Luft, oder was? Ja, schon. Mit dem BMX geht das eben nicht. Aha. Jetzt bin ich einfach schier rübergekumpelt. Ja, aber es ist noch schwierig zum richtig anfahren. Ja, das werde ich wohl nicht mehr schaffen. Aber Hauptsache, es hat jemand geschafft von uns. Das finde ich immer das Wichtigste, das Team, oder? Das ist so. Oh! Ja, easy. Ein Bunny Hop. Ein Viertel geschafft. Ja, Ja, also, Soll ich dir mal aufhocken, dann kannst du es mal so probieren. Knoten schon wieder aufhocken. Oh, ich habe es geschafft, aber ich bin nicht gestanden. Schon? Ja, Ganz geil. nicht gestanden aber. Sehr schade. Kann ich da nicht rauffahren, die hure Garage? Geht länger als wir. Ja, ich meine nur, weil es hat keinen TÜV mehr da. Aha. Ja gut, ich will auch mal die schöne Garage ein bisschen zeigen. Da. Schaut das an! Ein Meisterwerk der Architektur. Man hat noch so einen Roller. Apple Roller. Oh. Verpasst. Ich habe nämlich ein sehr gutes Feeling das Mal. Das ist aber höher, als man denkt. Komm, ich schau dazu. So, also, ich bin oben. Wo seid ihr? Ich schaue von unten. Uah. Du musst auf die andere Seite rumfahren, sonst geht's nicht. Ja, grad gemerkt. Schaut mir zu. Mhm. Ja. Oh nein, jetzt bin ich nervös. Steht da einer auf der Brücke? Ja. Also, Obacht, ich komme. Gut, komm. Hey. Wow! Ui! Wow, aber fast. Fast. Ich habe es nicht geschafft. Das war aber lustig, hä? Oh, ich bin tot. Wollen wir noch das Missionchen machen? Ja. So, wir haben noch ein kleines Missionchen an. San Andreas Soul. Wie spricht man das aus? Soul. So. Soul. So. Südkorea. Wappan Spretti Style. Yeah. Oh. Was hat jetzt Blum Blum gemacht? Bei mir hat es auch Blum Blum gemacht. Knot? Ja, ich bin Hallo? offline. Ihr könnt Oh, mich man hat den nicht Knot hören. verloren. No. Fucking Chilo. Warte, ich lüte ihm schon an. Warten wir da auf ihn. Hallo, hallo, hallo. Schuldig? Ja, Ah, jetzt hat es gerade noch mal komisch getönt. Knot ist völlig weg. Völlig weg, völlig weg. So, Schuldig, ich bin weg. Ah. Ja, hörst du mich? Ja, bist du wieder da? Ja. Wir haben die verloren. Yeah. So. Ja, mein Headset ist, glaube Oh, das Tram. Stiel den Tanklaster. Knot steht noch ganz allein im Eckli dort. Ja. Hast du ein Auto? ich bin selber leider nicht mehr. Ja. Ist der... Oh, mich glitschen. Was hat das Handy abgestellt, oder was? Nein, das Headset, ich habe euch noch gehört. Schon. Jetzt bist du auch hure leislich. Schon irgendetwas, ja, ich glaube, mein Headset lädt irgendwie nicht mehr auf oder so. Was, der Turtle Bitch? Ja, Kannst du ihn einstecken? ja, ich habe nicht mehr eingesteckt. Aha. Ich habe jetzt eben in der PS eingesteckt, weil vorher schon am PC eingesteckt war, aber Also, ich lese mal etwas. Ja. Gut. San Andreas Soul. Soul. Hör halt ein einziges Mal auf deinen Kumpel, ja? Benzinpreise. Du weißt, die sind am Steigen, richtig? Das müssen wir ausnutzen. Du schaffst jetzt deinen Arsch runter zur Tanke in Little Soul. Da schnappst du dir einen Tanklaster, der denen den Sprit liefert. Dein Kumpel LD macht inzwischen einen Käufer klar. Du rollst mir das Ding rüber und kriegst was Feines zu schmöcken dafür. Schmöcken? Der war auch ein Schweizer gewesen am Übersetzen. Hä? Pipi einfach, Baby. Schmecken. Pipi Schmöcken. einfach, Ich glaube, Baby. wir müssen schauen, dass es nicht explodiert. Oh, leck, das ist wirklich Wappan Gangnam Style. Also ich fahre dich gerade zum Wagen, dann klaust ihn du. Okay. Und ich mache den Typ da Also fertig. Los. Real more. Korean, not a more. Baby, baby, chata more. Baby, not a more. Oppa Gangnam Style. Ah. Sexy Lady. Jawohl, du. Das ist aber eine lustige Mission. Ja, das geht ja ab. Nation. Ja, Frage, hört ihr mich noch? Hure, hure Ja, leislich. ganz leislich. Scheiße. Oh, sorry. Put Ron in your tank. Schüttel die Kopf ab. Nein, bist sehr gut. Probier sie. Oh. Abzulenken. Oh, Knödel. Du hast mir jetzt recht geschickt, oder? Du weißt Soll doch. ich dann die Sau abschütteln? Er versteckt irgendwo unter der Brücke. Ja, ganz gute Idee. Zwei Sterne ist easy. So, das war, glaube ich, ein guter Tipp gewesen. Kannst du am Lester anrufen? Das wäre auch noch. Das mal Probieren weg. mal. Gut, dann könnte ich auch Weglocken. aussteigen und irgendwie in den Busch hocken. Hä? Jetzt sind sie gerade weg. Die Schmeier. Mal Lester geht. Ich bin sie los. Ja, komm jetzt. Das sollte doch Um nicht gehen. 400 Stutz. Ohne Scheiß, aber das wäre ja auch noch der Gipfel, nicht? Ah, ich bin jetzt auch so los. Aber das ist ein bisschen, hä? Oh, jetzt bist du in der Zwickmühle da. Ja. Wo komme ich da noch hin? Willst du mal ein bisschen gehen? Ich stecke fest, wieso? Oh, da ist schlimm. Du musst rückwärts sein. Da oben ist immer noch die Schmierkurve. Knot, hast du Schmierproblem? Ja. Jetzt nicht mehr. No! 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 Fucking Palo Cello! Nicht einmal Voll ein in die Wand 16er gesetzt. schaffen Nein, scheiße. Irgendwie habe ich es gesehen, kommen, aber ich konnte nicht mehr reagieren. Ah, Machen wir nochmal. ja, Machen wir das nochmal. mal fahre ich aber eine Art nicht mehr. Ah. Hua, hua, verdammt, hua. Was für ein Level ist das? 94. Nein, 16, glaube ich. 16. Mit 16 Jahren, da fängt das Leben an. 16 Jahre blondes Haar. So, jetzt gebe ich ein bisschen mehr 8. Und du gibst auch 8. Das gibt 16. 16. So, wir sind gerade hier. Hä? Hier. Knöttli. Oh, Ich höre leider Tom weder mich S. selber noch. Tom S. Ja, hört ihr mich nicht? Hallo? Du bist weg. Kennst du? Wie heißt der ist Film? bei mir. Welcher Film? Wie heißt der Film? Warte, jetzt bin ich gerade am Hirn. Ah! SOS, ich liebe dich. Oder was? Nein, Gone in 60 Seconds. Wie heißt der auf Deutsch? Nur noch Kennst du den 60 Autofilm? Sekunden. Mit dem. Ah, 60 nur noch 60 Sekunden. Sekunden. Ja, genau. Einer ist doch taubstumm dort. Also sagt nichts. Mal am Schluss sagt er irgendetwas. Ist das der Film? Der Russ. Schon, oder? Glaub. Oder nicht? Oder schon? Mal, ich glaube. Mal, mal. Baby. Mal, mal, sagen wir es der. Oh, jetzt. Puta de mierda. Sag mir der Hauptschauspieler, kommt mir gerade nicht in den Sinn. Nicolas Cage. Genau. Ist das möglich, dass ich dem Angelina gleiche? Jolie spielt Das den. haben mir schon jene Leute gesagt, ich gleiche dem. Nein, voll nicht. Messi. Gott sei Dank. Jetzt New York, ein Ja, nein, Obdachloser wer hat mir will da nachgerufen. nicht? Oh. Zu New York hat ein Sorry, was? Obdachloser hat mir nachgerufen. Hey, Nicolas Cage, is that you? Schon. Ohne ja, Scheiß. Du glaubst jedem Obdachlosen. Ja, unter anderem. Ey, Kno, kannst du irgendeinen anderen Weg fahren? Schau, jetzt tun die Straße sperren. Ah, der Checo ist das. Hey, Knot, ist das deine Battery-Meldung gewesen, die jetzt gekommen ist? Knot? Knot ist weg. Ist schon wieder taubstumm. Ich habe irgendetwas Aber gehört von Battery. Ich hoffe, das war nicht meine gewesen, sonst musst du mit dir selber schnurren. Jetzt ist auch bei mir nochmal etwas gekommen. Wahrscheinlich habe ich auch gleich keine Batterie. Aha, alte Batterie, hure Gack. Oh ja, fuck. Bist du? Schulte? Hä? Ah. Hast du gemeint, bist schon weg? No, das ist das Polizeirevier. Hören Alle mich immer ein bisschen noch? weg von mir, sonst habe ich gerade die Polizei wieder. Was denn? Ich habe gar keinen. Aber Hallo? Oh. Hallo? Oh. So, Oh, sexy lady. Ich bin sie los. Ich auch bald. Hallo? Hallo? Ja. Geil, der Knoten sich immer Da ist ansagen. er ja. Mit einem Bum Bum. Ah, jetzt. Ah, endlich. Jetzt Immer tönst du wenn wieder ich super. Tanklaster fahre, habe ich auch keinen Also, Akku. jetzt, Mir ja, jetzt habe ich pfeift es es die richtig ganze neu Zeit um. gestartet. Hey, Jacko, bist du am Fahren? Hinter mir. Ja? Soll ich nicht? Kannst du da den Lastwagen nehmen? Ja, genau. Ich muss schnell mein Headset umstecken. Aha, ja, aber einfach nicht motzen, wenn wieder. Du weißt schon. Nein. Steigst ein? Bist vertraut da. Ich nehme dich mit. Nein, ich hab nicht den. Nichts da. Was ist denn? So, jetzt. Mit dem Scheisshelm. Wo sind die? Jetzt habe ich wieder Sterne wegen dir. Topferdeli. Nein, hör auf. Aber ich tue jetzt Hört hier. ihr mich jetzt? Ja, super. Klar und deutlich. Okay. Gangnam Style. Ah, der gefährliche Straße da. Aha, ist aber geil, hä? Koller, du fährst falsch. Ja, du fährst falsch. Ich komme noch die Schmiere abschütteln. Ich komme einfach die Maul abschütteln. Und du Schmier. Du kannst ja schon fangen Richtung Zielpunkt fahren, so noch 3 Kilometer. No, Bullenquartier. Ich weiss doch nicht, wo der Zielpunkt ist. Da kannst du mir Ja, jetzt nachfahren. weiss ich es auch nicht. Knot, nachfahren. Ja, Gehen wir wieder mal da auf die Halfpipe. natürlich. Das Tony Hawk Update kommt. Ah ja. Oh, Knot hat den Stern jetzt. Nein, Alle haben Sterne. ist aber nichts Sterne. Ja, das wird jetzt Du aber musst sicher Bull auch ein bisschen auf dich ziehen, oder? Knot? gar nichts. Die schiessen sich selber ab. Wo ist jetzt das elende Ziel? Da oben, in der City oben? Ja, könnt ihr ins Ziel fahren? Mit Bullen Nein, leben. ich sehe es nicht mehr jetzt. Nein, wir müssen schon zuerst Bullen loswerden. Aber jetzt sind sie gerade recht aggressiv. Richtig unschuldig. Ja, weißt du, sorry, ich steige aus und verstecke mich noch. Ja, wie viele Sterne hast du? Zwei. Ich lasse jetzt den Lastwagen da stehen, du schießt mir an. Ja, die sind verdammt aggressiv. Ja, kennst du ja, Uhren Bull. Oh, Schulti, du bist noch im Lastwagen, hä? Sorry, ich habe dich ganz vergessen. Was, du fährst jetzt weg mit dem Lastwagen? Nein, was soll das? Der Knot wartet auf dich. Ja, nützt mir dem viel. Du hast schon mehr Sterne, oder Knut? Du hast sicher Ich schon habe 3 Sterne. Aber ich Wenn tue Heli jetzt hier. kommt jetzt. Wieso blinken der meine nicht? Ah, jetzt. Hast du jetzt keine Sterne mehr? Ich bin gleich los. Okay. Ich lüge dich auch mal um Lester an. Dem Nutensohn. Hey, Ich einfach which Lester one of my beschlagen. skills is required? I take Was it this Lester isn't ist purely a über mich. social call. Lester. Of course not. You're in trouble and you need my help. No problem. No! Ist zur Hey, ich Frage, lüte jetzt nochmal am Lester an. Wenn wir schon von dem haben. Ich kann Zuerst sicher mit dem nochmal Louis. helfen. Lüte ihn doch an. Hey Lester, ich find's voll nicht okay, dass ich schon wieder 2 Sheriff-Sterne habe. Voll nicht okay. So, ich bin sie los. Gut, dann will ich jetzt auch los. Die Esther sagt dem Lester, stoß mich bitte fester. Ein Bauarbeiter. So, wo ist der Laster? Er ist jetzt auf der Brücke. Auf der Brücke. Ich habe noch 2 Kilometer da. Leck ist denn langsam. Der muss ja voll getankt sein. Hoi, Jack Hosen. Hi! Oh, Jack off. Zwischendurch ist einfach geil, mit so einem Scheissauto rumfahren. Ja. Check off. Handjob. So, wo bleibt sie? Ja, wir sind bald am Ziel, würde ich sagen. Noch 1,3 Kilometer. Wunderbar. Das ist schon ein bisschen mühsam. Elchtest. Crash-Test. Macht den Elchtest noch heutzutage? Ja, ich glaube schon. Schon. Die already. Meinst du, hätte man das nicht auch mit dem Cargo Bob können holen? Der Lastwagen? Ja, möglich. Könnte man so gut ein mühsames Zeug einfach schnell überwinden. Ja, wir müssen das ein bisschen mehr geniessen. So. Jetzt könntest du eigentlich die Landschaft ein bisschen anschauen. Ja, da Das ist ist jemand ein ums geiles Leben gekommen, Auto. hast du gesehen, Knot, da hinten? Ja, Unfall. da ist so ein Geisterhaus. Ah ja, so Michael Myers-mäßig, ja? Mhm. Pass auf, Mal ja. da in Estrich schauen. Oh. Dün, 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 dün. Hey, ein Vespa überholt mich sogar. Bling, bling. Das Wespe. Oh. Ja. Hast du, hast du, hast du. Voilà. Merci beaucoup. Jo, schön. Spreit ist wieder bereit. So. Ganz toll gsi. Gratuliere. Dollar. Wie viel? Drei Kills in dieser Mission? Mhm. Fußgänger oder was? Fünf, leck doch mir am Tschöppli. Oh, leck du mir. Was? Es nicht gefällt mir, Schuld. Ja. Ist das nicht gut? Nein. Nein. Level 16. Ja, gut. Koreaner sind schlimmer. Gangnam Style. Lange es noch für eins? Ja, ich weiß nicht, wie lange sind wir schon dran? Schon ein Zeitchen, glaube ich. Was haben wir alles gemacht? Ich check's schon gar nicht mehr. Sonst klemmen wir ab da. Gehen wir wieder in freier Modus. Ein paar Nutten holen. Ja. Okay. Also. Wieder gibt's. Schöne Ade! Ciao, ciao.